Faust 1 und 2. Nacht. In einem hochgewölbten, engen, gotischen Zimmer. Faust unruhig auf seinem Sessel am Pulten. Hab nun, ach, die Philosophei, Medizin und Juristerei und leider auch die Theologie. Durchaus studiert mit heißer Mühe. Da steh ich nun, ich armer Tor, und bin so klug als wie zuvor. Heiße Doktor und Professor gar und ziehe schon an die 10 Jahre. Herauf, herab und quer und krumm meine Schüler an der Nas herum. Und seh, dass wir nichts wissen können, das will mir schier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheuter als alle die Laffen, Doktors, Professors, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen keine Skrupel noch Zweifel, fürcht mich weder vor Höll noch Teufel. Dafür ist mir auch Allfreud entrissen. Bild mir nicht ein, was rechts zu wissen. Bild mir nicht ein, ich könnt was lehren, die Menschen zu bessern und zu bekehren. Ach, auch hab ich weder Gut noch Geld, noch Ehr und Herrlichkeit der Welt. Er möcht kein Hund so länger leben, drum hab ich mich der Magie ergeben. Ob mir durch Geisteskraft und Mund nicht manch Geheimnis werde kund. Dass ich nicht mehr mit saurem Schweiß rede von dem, was ich nicht weiß. Dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau alle Wirkungskraft und Samen und tu nicht mehr in Worte kramen. O sähst du voller Mondschein zum letzten Mal auf meine Pein, den ich so manche Mitternacht an diesem Pult herangewacht, dann über Bücher und Papier, trübselger Freund, erschienst du mir. Ach, könnt ich doch auf Bergeshöhen in deinem lieben Lichte gehen, um Bergeshöhl mit Geistern schweben, auf Wiesen in deinem Dämmer weben, von all dem Wasserqualm entladen, in deinem Tau gesund mich baden. Weh, steck ich in dem Kerker noch, verfluchtes, dumpfes Mauerloch, wo selbst das liebe Himmelslicht trüb durch gemalte Scheiben bricht, beschränkt von all dem Bücherhauf, den Würme nagen, Staub bedeckt. Und bis ans hohe Gewölb hinauf, mit angeraucht Papier besteckt, mit Gläsern Büchsen rings bestellt, mit Instrumenten vollgepfropft, Urväter Hausrat dreingestopft. Das ist deine Welt, das heißt eine Welt. Und fragst du noch, warum dein Herz sich in deinem Busen klemmt? Warum ein unerklärter Schmerz dir alle Lebensregung hemmt? Statt all der lebenden Natur, da Gott die Menschen schuf hinein, umgibt in Rauch und Moder nur dich Tiergerippe und Totenbein. Flieh auf, hinaus ins weite Land, und dies geheimnisvolle Buch von Nostradamus eigener Hand, ist dir das nicht Geleit genug? Erkennest dann der Sterne Lauf, und wenn Natur dich unterweist, dann geh die Seelenkraft dir auf. Wie spricht ein Geist zum andern Geist? Umsonst, dass ein trocknes Sinnen hier die heil'gen Zeichen dir erklärt. Ihr schwebt, ihr Geister neben mir, antwortet mir, wenn ihr mich hört. Er schlägt das Buch auf und erblickt das Zeichen des Makrokosmos. Ha! Welche Wonne fließt in diesem Blick auf einmal mir durch alle meine Sinnen. Ich fühle junges, heil'ges Lebensglück, fühl neue Glut durch Nerv und Adern rennen. War es ein Gott, der diese Zeichen schrieb, die all das innere Toben stillen,
das arme Herz mit Freude füllen und mit geheimnisvollem Trieb die Kräfte der Natur enthüllen? Bin ich ein Gott? Mir wird so Licht. Ich schau in diesen reinen Zügen die wirkende Natur vor meiner Seele liegen. Jetzt erst erkenne ich, was der Weise spricht. Die Geisterwelt ist nicht verschlossen. Dein Sinn ist zu, dein Herz ist tot. Auf, bade, Schüler unverdrossen, die irdische Brust im Morgenrot. Er beschaut das Zeichen, wie alles sich zum Ganzen webt, eins in dem andern wirkt und lebt, wie Himmelskräfte auf und nieder steigen und sich die goldenen Eimer reichen, mit Segen duftenden Schwingen vom Himmel durch die Erde dringen, harmonisch all das All durchklingen. Welch Schauspiel, aber ach, ein Schauspiel nur. Wo fass ich dich, unendliche Natur, euch Brüste wo, ihr Quellen alles Lebens? An denen Himmel und Erde hängt, dahin die welke Brust dich drängt, ihr quält, ihr drängt, und schmacht ich so vergebens. Er schlägt unwillig das Buch um und erblickt das Zeichen des Erdgeistes. Wie anders wirkt dies Zeichen auf mich ein, du Geist der Erde bist mir näher, schon fühl ich meine Kräfte höher, schon glüh ich wie vom neuen Wein. Ich fühle Mut, mich in die Welt zu wagen, all Erdenweh und all ihr Glück zu tragen, mit Stürmen mich herumzuschlagen und in des Schiffbruchs Knirschen nicht zu zagen. Es wölkt sich mir über, der Mond verbirgt sein Licht, die Lampe schwindet, es dampft, es zucken rote Strahlen. Mir um das Haupt, es weht ein Schauer vom Gewölb herab und fasst mich an, ich fühl's, du schwebst um mich. Entflehter Geist, enthülle dich, ha! Wie's in meinem Herzen reißt, zu neuen Gefühlen, all meine Sinne sich erwühlen. Ich fühle ganz mein Herz dir hingegeben, du musst, und kostet's es mein Leben. Er fasst das Buch und spricht das Zeichen des Geists geheimnisvoll aus. Es zuckt eine rötliche Flamme, der Geist erscheint in der Flamme, in widerlicher Gestalt. Wer ruft mir? Faust abwenden, schröckliches Gesicht! Du hast mich mächtig angezogen, an meiner Sphäre lang gesogen, und nun! Weh, ich ertrag dich nicht! Du flehst eratmend, mich zu schauen, meine Stimme zu hören, mein Antlitz zu sehen. Mich neigt dein mächtig Seelenflehen, da bin ich! Welch erbärmlich Grauen! Fast über Menschen dich! Wo ist der Seele Ruf? Wo ist die Brust, die eine Welt in sich erschuf? Und trug und hegte und mit Freuden beben, erschwoll, sich uns den Geistern gleich zu heben? Wo bist du, Faust? Des Stimme mir erklang, der sich an mich mit allen Kräften drang. Du, der, den kaum mein Hauch umwittert, in allen Lebenstiefen zittert. Ein furchtsam weggekrümmter Wurm. Soll ich dir Flammenbildung weichen? Ich bin's, bin Faust, bin deinesgleichen. In Lebensfluten im Tatensturm wall ich auf und ab, webe hin und her, Geburt und Grab. Ein ewiges Meer, ein wechselnd Leben, so schaff ich am sausenden Webstuhl der Zeit und wirke der Gottheit lebendiges Kleid. Der du die weite Welt umschweifst, geschäftiger Geist, wie nah fühl ich mich dir. Du gleichst dem Geist, den du begreifst, nicht mir verschwindet. Faust zusammenstürzend, nicht dir, wem denn? Ich Ebenbild der Gottheit. Und nicht einmal dir, es klopft. O Tod, ich kenn's, das ist mein Famulus. Nun werd ich tiefer, tief zunichte. Dass diese Fülle der Gesichte, der trockne Schwärmer stören muss,
Wagner im Schlafrock und der Nachtmütze, eine Lampe in der Hand, Faust wendend sich unwillig. Verzeiht, ich hört euch deklamieren, ihr lasst gewiss ein griechisch Trauerspiel. In dieser Kunst möcht ich was profitieren, denn heutzutage wirkt das viel. Ich hab es öfters rühmen hören. Ein Komödiant könnt einen Pfarrer lehren. Ja, wenn der Pfarrer ein Komödiant ist, wie das denn wohl zu Zeiten kommen mag? Ach, wenn man in sein Museum gebannt ist und sieht die Welt kaum einen Feiertag, man weiß nicht eigentlich, wie sie zu guten Dingen durch Überredung hinzubringen. Und wenn ihr's nicht fühlt, ihr werdet's nicht erjagen. Wenn's euch nicht aus der Seele dringt und mit urkräftigem Behagen die Herzen aller Hörer zwingt. Sitzt ihr ein Weil und leimt zusammen, braut ein Ragout von anderer Schmaus aus eurem Aschenhäufchen aus. Bewunderung von Kindern und Affen, wenn euch darnach der Gaumen steht, doch werdet ihr nie Herz zu Herzen schaffen, wenn es euch nicht von Herzen geht. Allein der Vortrag nützt im Redner viel. Was Vortrag? Der ist gut im Puppenspiel. Mein Herr Magister, hab er Kraft, sei er kein schellenlauter Tor. Und Freundschaft, Liebe, Brüderschaft, trägt die sich nicht von selber vor? Und wenn's euch ernst ist, was zu sagen, ist's nötig, Worten nachzujagen. Und all die Reden, die so blinkend sind, in denen ihr der Menschheit Schnitzel kräuselt, sind unerquicklich wie der Nebelwind, der herbstlich durch die dürren Blätter säuselt. Ach Gott, die Kunst ist lang und kurz ist unser Leben. Mir wird bei meinem kritischen Bestreben doch oft um Kopf und Busen bang, wie schwer sind nicht die Mittel zu erwerben, durch die man zu den Quellen steigt, und ehe man nur den halben Weg erreicht, muss wohl ein armer Teufel sterben. Das Pergament ist das der heilige Bronnen, woraus ein Trunk den Durst auf ewig stillt. Erquickung hast du nicht gewonnen, wenn sie dir nicht aus eigener Seele quillt. Verzeiht, es ist ein groß Ergötzen, sich in den Geist der Zeiten zu versetzen, zu schauen, wie vor uns ein weiser Mann gedacht und wie wir es dann zuletzt so herrlich weit gebracht. Oh ja, bis an die Sterne weit, mein Freund, die Zeiten der Vergangenheit sind uns ein Buch mit 7 Siegeln. Was ihr den Geist der Zeiten heißt, das ist im Grund der Herren eigener Geist, in dem die Zeiten sich bespiegeln. Da ist denn wahrlich oft ein Jammer, man läuft euch bei dem ersten Blick davon, ein Kehrichtfass und eine Rumpelkammer und höchstens eine Haupt- und Staatsaktion mit trefflichen pragmatischen Maximen. Wie sie den Puppen wohl im Munde ziemen, allein die Welt des Menschenherz und Geist möcht jeglicher doch was davon erkennen. Ja, was man so erkennen heißt, wer darf das Kind beim rechten Namen nennen? Die wenigen, die was davon erkannt, die töricht genug ihr volles Herz nicht wahrten, dem Pöbel ihr Gefühl, ihr Schauen offenbarten, hat man von je gekreuzigt und verbrannt. Ich bitte euch, Freund, es ist tief in der Nacht. Wir müssen diesmal unterbrechen. Ich hätte gern bis morgen früh gewacht, um so gelehrt mit euch mich zu besprechen. Wie nur dem Kopf nicht alle Hoffnung schwindet, der immerfort an schmalem Zeuge klebt, mit gieriger Hand nach Schätzen gräbt und froh ist, wenn er Regenwürmer findet. Mephistopheles im Schlafrock, eine große Perücke auf, Student. Ich bin allein hier erst kurze Zeit und komme voll Ergebenheit, einen Mann zu sprechen und zu kennen, den alle mir mit Ehrfurcht nennen.
Eure Höflichkeit erfreut mich sehr. Ihr seht einen Mann wie andere mehr. Habt ihr euch hier schon umgetan? Ich bitte euch, nehmt euch meiner an. Ich komme mit allem gutem Mut. Ein leidlich Geld mit frischem Blut. Meine Mutter wollt mich kaum entfernen, möchte gern was rechts hier außen lernen. Da seid ihr eben recht am Ort, aufrichtig, möcht schon wieder fort. Sieht also trocken ringsum aus, als säß Heißhunger in jedem Haus. Bitt euch, dran euch nicht weiter kehrt. Hier alles sich vom Studenten nährt. Doch erst, wo werdet ihr logieren? Das ist ein Hauptstück. Wolltet mich führen? Bin wahrlich ganz ein irres Lamm. Möcht gern das Gute so all zusammen. Möcht gern das Böse mir all vom Leib. Und Freiheit, auch wohl Zeitvertreib. Möcht euch dabei studieren tief, dass mir's über Kopf und Ohren lief. O Herr, helft, dass meiner Seel am guten Wesen nimmer fehl. Mephistopheles kratzt sich. Mein Logis habt ihr, wie ihr sagt. Habt noch nicht einmal danach gefragt. Mein Wirtshaus nährt mich leidlich gut. Feines Mägdlein drin aufwarten tut. Behüte Gott, das führt euch weit. Kaffee und Billard, weh dem Spiel. Die Mägdlein, ach, sie geilen viel. Vertrieblich streichelt eure Zeit. Dagegen sehen wir's leidlich gern, dass alle Studiosi nah und fern uns wenigstens einmal die Wochen kommen und an Absatz gekrochen. Will einer an unserem Speichel sich letzen, den tun wir zu unserer Rechten setzen. Mir wird ganz greulich vom Gesicht, das schadet der guten Sache nicht. Dann vordersamst mit dem Logis, wisst ich euch wohl nichts Besseres hie. All geht zur Frau Spitzbierlein morgen, weiß Studiosus gut zu versorgen. Hat's Haus von oben bis unten voll und versteht weidlich, was sie soll. Zwar Noes Arche war sauberer gefacht, doch ist's einmal so hergebracht. Ihr zahlt, was andere vor euch zahlten, die ihren